Schneekönigin Des Winters Märchen hat begonnen. Sein glitzernder Teppich deckt die Erde zu. Die Zeit des Herbstes ist zerwonnen und alles kommt im Winterschlaf zu Ruhm. Die Schneekönigin schüttelt ihre Locken, streut lächernd Puderzucker über Bäume. Tausend Eiskristalle und weisse Flocken still verzaubern Gedanken und Träume. Untertitelung des ZDF für funk, 2017